Du wie ich in deiner Abnahme nicht auf Soßen und Herzhaftes verzichten kannst, dann spar dir am Sonntag nicht nur hunderte Kalorien mit unseren Leitsoßen, sondern auch 20% auf unsere Bestseller, die endlich wiederkommen werden. Denn dieser eine Löffel der Originalsoße hat die gleichen Kalorien wie diese ganze Flasche. Genauso gibt es auch 20% auf unsere herzhaften Dinge wie die Chips. Psst. Und wir werden die More Taste Pizzaböden reinbekommen, die super lecker sind. Außerdem gibt es auch noch eine neue Soße, die ganz einfach mit heißem Wasser angemischt wird und mit der sogar ich es schaffe zu überleben. Ja, überleben ist aber auch alles. Dann stell dir deinen Wecker auf Sonntag 11 Uhr und mach dir dein Kaloriendefizit deutlich leichter.